Hallo, liebe Siedler, hier noch ein kleines Video zum Thema Handel. Man sagt ja jetzt oft, dass wenn jetzt jemand etwas in den Handel reinschreibt, kann man das mit den Namen nicht mehr suchen. Ja. Das werden wir jetzt gleich einmal testen. Dann nehmen wir gleich den her. Ob jetzt der Name groß oder klein geschrieben wird, ist egal. Ich schreibe jetzt einfach einmal den Namen rein. Und aktualisiere das hier zuerst einmal, dann kommt irgendwas und dann bestätige ich das hier und schon habe ich den Handel hier stehen, ja. Jetzt kann ich sagen, gut, okay, ich nehme ihn oder ich nehme ihn nicht. Ich werde ihn jetzt nehmen, damit man das auch gleich sieht. So, ich schließe jetzt diesen Handel ab. Handel erfolgreich. Schau in den Verlauf und hier wird das auch angezeigt. Es stimmt, es wird hier zweimal angezeigt. Ah nein, nicht einmal. Jetzt wird es überhaupt nur einmal angezeigt. Okay, aber mit einer falschen Zeit. Oft wird so ein Handel zweimal angezeigt. Das ist jetzt, glaube ich, nicht mehr so, sehe ich gerade. Gut. Hier sieht man den Handel. Das Datum stimmt, aber die Uhrzeit stimmt eben nicht. Ja. Ansonsten war dieser Handel eben korrekt. So viel dazu. Das wollte ich jetzt einfach nur mal mit dem Handel zeigen. Ja. Ich weiß jetzt nicht, ob es da vielleicht noch einen anderen Namen gibt, wo man was suchen kann. Wenn ich jetzt einfach nur reinschreibe, zum Beispiel, ich wähle Bronze, dann reicht dir das, wenn ich das so schreibe. Und jetzt auf Suchen gehe, sieht man hier schon einmal was, ja. Wenn ich jetzt nur den Namen reinschreibe, also wird da der Name groß geschrieben, ich schreibe jetzt absichtlich klein, hier, und gehe hier dann, muss natürlich richtig geschrieben sein, gehe dann hier auf Suchen und schon habe ich von diesem Spieler den Handel eben hier, kann dann hier auch wieder irgendetwas anklicken, mache jetzt auch gleich, test mal gleich. Handel erfolgreich, schau in den Verlauf und hier wird mir auch dieser Handel angezeigt. Ja. Falsches Datum, falsche Uhrzeit, aber richtiges Datum. So, so viel nun einmal dazu.